Gelesen aus 365 mal R von Wilhelm Busch 11. Juli Du sollst anbeten vor dem Herrn, deinem Gott, und fröhlich sein über allem Gut, das dir der Herr, dein Gott, gegeben hat. 5. Mose 26, Verse 10 und 11 Dass Gott dem Menschen so etwas befehlen muss, aber so sind wir. 6. Anstatt fröhlich zu sein über dem, was Gott uns geschenkt hat, denken wir nur darüber nach, was uns noch fehlt. 7. In einem Volkslied heißt es, je mehr er hat, je mehr er will. 8. Nie schweigen seine Klagen still. 9. Und über all dem Sorgen, Schaffen und Laufen kommen wir gar nicht dazu, Gott anzubeten, dass er uns in so großer Geduld getragen und uns mit Guten gesegnet hat. 10. Und wir kommen nicht dazu, fröhlich zu sein über allem Gut, das er uns gegeben hat. 11. Ich musste lachen, als mir einmal jemand erklärte, das Alte Testament sei ein finsteres Buch und der Gott, der darin rede, sei ein düsterer Gott. 12. Darauf kann man nur antworten, wir sind finster und unsere Herzen sind voll Dunkelheit. 13. Gott aber möchte gerne fröhliche Leute, die ihm aus übervollem Herzen danken. 14. In unserem Textwort ist die Rede von allem Gut, das Gott uns gegeben hat. 15. Wenn wir uns recht besinnen, wird uns einfallen, mit wie viel Gutem er uns beschenkt hat. 15. Das größte Gut aber, das er gegeben hat, ist sein Sohn, der Herr Jesus Christus. 16. Den hat er nicht einfach nur so gegeben, sondern er hat ihn für uns dahin gegeben, an das Kreuz, dass wir durch ihn Vergebung der Sünden, Frieden mit Gott, Heiligen Geist, Leben und Seligkeit haben. 17. Wer dieses Gut kennt, der betet an und wird von Herzen fröhlich sein vor seinem Gott. 17. Es ist eine rechte Not, dass unsere inwendigen Augen oft zu blind sind. 18. So jammern wir, wo wir singen könnten, so weinen wir, wo wir gedroht sein dürfen. 19. Herr, öffne uns die Augen für deine Güte und Barmherzigkeit. Amen. 20. Ich kann dir deinen Weg zum ewigen Leben gerne zeigen, aber klingeln musst du schon selbst. Jesus wartet auf dich. 20. Sprich mit ihm im Gebet und lade Jesus in dein Leben ein. 21. Du wirst sehen, er wird dir antworten. 21. Jesus Christus segne dich. 22. Jesus Christus segne dich. 22. Jesus Christus segne dich. 23. Jesus Christus segne dich. 23. Jesus Christus segne dich. 23. Jesus Christus segne dich. 24. Jesus Christus segne dich. 24. Jesus Christus segne dich. 25. Jesus Christus segne dich. 25. Jesus Christus segne dich.